Hi liebe Moonies und herzlich willkommen zu ein paar Sailor Moon News. Fangen wir damit an, dass RTL 2 an Ostern wieder Sailor Moon und Dragon Ball zeigt. Am Ostersonntag, also am 31. März, läuft Sailor Moon ab 12:15 Uhr mit Folge 31 bis 35. Das ist genau da, wo sie beim letzten Mal abgebrochen haben. Anscheinend soll es aber nur eine Osteraktion sein, zumindest sieht es bisher leider nicht so aus, als wollten sie es dauerhaft wieder ins Programm nehmen. Wenn das so ist, dann schade. Aber hey, ich will mich nicht über mehr Sailor Moon beschweren, denn eine kurze Ausstrahlung ist besser als gar keine. Und ich weiß jetzt schon, dass Leute schreiben werden, dann soll man es doch gleich lassen, aber es schadet ja auch nicht. Was vor kurzem auch im TV lief, aber auf ProSieben Max, waren die 3 Sailor Moon Filme. Die sind übrigens immer noch online auf Join verfügbar, falls ihr die verpasst habt. Aber ich weiß nicht für wie lange noch, also wartet nicht zu lang. Entgegen meiner Vermutung wurde das alte Bildmaterial verwendet, das nicht besonders gut aussieht, was leider gegen eine DVD-Veröffentlichung spricht. Aber dann verstehe ich auch, dass ProSieben Max nicht extra für die Ausstrahlung die Filme überarbeiten wollte. Schließlich ist das alte VHS- oder Fernsehmaterial die einzige deutsche Version, die es offiziell gibt. Damals wurden übrigens auch die Intros und Outros rausgeschnitten. Nichtsdestotrotz bin ich mega froh, dass sie die Filme überhaupt wieder im Free TV gezeigt haben. Denn wie schon mal gesagt, es war das erste Mal seit über 20 Jahren. Und es war irgendwie ein richtiges Community-Event. Bei uns im Discord wurde nebenbei gechattet und die Fans hatten super viel Spaß. Die Einschaltquoten waren übrigens gut, also wurde mal wieder gezeigt, dass die Leute immer noch Interesse an Sailor Moon haben. Yay! Und außerdem ist es gut zu wissen, dass die Rechte doch noch irgendwie zugänglich zu sein scheinen. Das hinterlässt zumindest einen kleinen Hoffnungsschimmer. Als nächstes etwas, worauf die Fans schon lange gewartet haben. Ein neues Artbook kommt in Japan raus. Es wurde bereits vor 10 Jahren angekündigt. Und ihr wisst ja wahrscheinlich, dass die Artbooks aus den 90ern mittlerweile super teuer sind. Das Buch heißt Sailor Moon Raisonné. Artworks 1991 bis 2023 und enthält ganze 745 Manga-Bilder, darunter auch Sailor V-Artworks und vermutlich so gut wie alles, was es jemals zu Sailor Moon gab. Ein Katalog Raisonné ist nämlich ein Begriff für ein Verzeichnis aller Werke eines Künstlers. Das Artbook wird 200 Seiten haben, was darauf schließen lässt, dass es mehrere Bilder pro Seite sein werden. Sonst würde das ja alles nicht in ein Artbook passen. Das Buch kommt bereits am 12. April raus und man kann es schon vorbestellen. Aber wie gesagt, leider nur aus Japan, da muss man sich dann Möglichkeiten suchen, wenn man es will. Übrigens wurde auch anscheinend bei dieser Ankündigung vor 10 Jahren gesagt, dass es auch in anderen Ländern erscheinen soll. Aber ob das immer noch so gedacht ist und ob das überhaupt genau dieses Projekt ist, das wissen wir nicht. Also können wir nur abwarten, und wer auf Nummer sicher gehen will, der sollte es aus Japan bestellen. Nun eine etwas kuriose Nachricht. In Japan wurden mehrere Sailor Moon Gullideckel platziert. Es ist anscheinend üblich, dass berühmte Animes solche gewidmet bekommen. Die Deckel mit Sailor Moon Manga-Designs sind im Minato-Bezirk in Tokio zu finden, wo die Serie auch spielt. Eigentlich eine witzige Idee, oder? Dann gibt es Neuigkeiten zur neuen Version des Nogisaka 46 Musicals, das im April aufgeführt wird. Davon habe ich ja im letzten News-Video schon gesprochen. Nämlich wurden die Schauspielerinnen enthüllt. Und es gibt wieder 2 Inner Senshi-Casts, Team Moon und Team Star. Wenn ich ehrlich bin, hätte mir persönlich ein Cast gereicht, und es ist etwas verwirrend, dass die Teams genauso heißen wie 2018. Außerdem finde ich es schade, dass die Kostüme so wenig glitzern, denn dieser fast schon übertriebene Einsatz von Glitzer war eigentlich ein bisschen das Markenzeichen der Nogisaka Musicals. Trotzdem freue ich mich darauf und bin auf die Umsetzung gespannt. Mehr Sailor Mew ist immer gut. Und zu guter Letzt hat die YouTuberin Raymona wieder etwas aus dem Bereich Lost Media gefunden. Dafür muss ich aber kurz ausholen. Frank Ward, der frühere Chef von Bandai America und Renaissance Atlantic, wollte damals Anime in die USA bringen. Aber weil zu der Zeit keiner daran geglaubt hat, dass das im Westen Erfolg haben würde, wollte er die Serien amerikanisieren. Er war auch an der nie veröffentlichten Toonmaker Sailor Moon Serie beteiligt. Später wollte er dann einen neuen Versuch wagen mit Team Angel, einer Live-Action-Magical-Girl-Serie über Mädchen, die auf die Erde kommen, um Menschen zu retten, die in Gefahr sind. Das wurde aber ebenfalls nie veröffentlicht. Vor ein paar Jahren zeigte Frank ein Musikvideo davon in einem Interview mit Cecilia D'Anastasio von Kotaku. So erfuhr die Öffentlichkeit davon.
Ramona hatte auch Kontakt mit ihm aufgenommen und er hat ihr tatsächlich erlaubt, alle seine verworfenen Projekte aus der Library of Congress zu holen und zu veröffentlichen. Und das tut sie jetzt auch in ihrer Videoreihe The Vault. Und letztens war darunter eine ausführliche Beschreibung zu Team Angel, wo das Konzept und die Charaktere genau erklärt werden. Schaut euch das Video an, wenn es euch interessiert, ich werde es in der Beschreibung verlinken. Jedenfalls dachte ich beim Musikvideo noch, es sei einfach eine Magical Girl Serie, die speziell mit Sailor Moon nicht viel zu tun hat. Aber Frank Ward sagte selber, dass es ein Versuch war, das Konzept von Sailor Moon doch noch nach Amerika zu bringen. Und wenn man sich diese Beschreibung anschaut, fallen einem doch noch mehr Parallelen auf. Die Mädels kommen von einem anderen Stern, wo es auch eine Königin gibt. Dann ist da auch noch eine böse Königin mit Handlangern, die oft dieses Unheil verursachen. Die Mädels haben einen gnomartigen Begleiter, der charakterlich sehr nach Luna klingt. Und später sollte es einen Prinzen geben, der ohne Erinnerungen auf die Erde geschickt wurde und als Love Interest für die Mädchen fungiert. Natürlich ist es trotzdem noch sehr anders als Sailor Moon, allerdings muss man bedenken, dass es damals solche typischen Magical Girl Serien in den USA kaum gab. Sehr interessant auf jeden Fall, dass wir doch noch mehr Einblicke bekommen, wie diese verworfene Serie gedacht war. Ja, und das waren dann alle News für heute. Schreibt in die Kommentare, was ihr von diesen Themen haltet. Danke fürs Zuschauen, ciao und bis zum nächsten Mal, eure Sailor Cat.